Wenn ein Nordberliner geboren wird, bleibt für eine Sekunde die Welt stehen. Ein hopfig warmes Aroma und eine unbestreitbare Perllichkeit erfüllt die Luft. Mein Herz weitet sich zu einem saftigen Steak und ich kann es kaum erwarten, den ersten Schluck zu nehmen. Mmmh, so wollte Bier schmecken. Nordberliner Pilz, wat denn sonst?